Willkommen zum nächsten Video zu Blockiverse. Die letzten beiden Monate habe ich die Landschaftsgenerierung verbessert. Um euch die Änderungen zu zeigen, reisen wir zunächst in der alten Version von der Mündung zur Quelle. Im alten System flossen Flüsse an der gemeinsamen Mündung hässlich ineinander. Flüsse bestanden aus vielen einzelnen kleinen Flussobjekten, die nicht harmonierten und auch nicht gut für die Performance waren. Zudem bildeten sie komisch aussehende Mauern und Gräben. Wenn dann noch ein Teich neben so einer Mauer war, wurde das Ganze nicht besser. Nun sind wir endlich an der Quelle angekommen und können mit der neuen Version fortfahren. Auch hier reisen wir von der Mündung zur Quelle. Bereits an der Mündung sieht man schon extreme Änderungen. Flüsse fließen jetzt nicht mehr komisch ineinander und der Fluss besteht aus einem einzelnen Objekt mit einem schönen Wasserschäder. Auch ist jetzt sichergestellt, dass das Terrain neben dem Fluss sich mindestens auf gleicher Höhe befindet. Teiche gliedern sich nun auch besser in die Landschaft und in Flüsse ein. Auch wenn sie gerade noch etwas groß sind. Nun sind wir an der Quelle angekommen, die jetzt nicht mehr lieblos an den Berg geklatscht ist, sondern sich in diesen integriert. Wenn man auf einem Planeten landen will, sieht man auf der Karte jetzt auch die Flüsse und Teiche. Jetzt gibt es auch auf anderen Planetenarten das Flusssystem. Nur noch einmal meine Lieblingsstelle an einem Fluss. Ich mag diesen Wort, weil es sieht einfach gut aus, wie das Licht der Morgensonne durch die Nadelbäume auf den Fluss scheint. Das Spiel ist bereits auf Edge.io verfügbar. Vielen Dank fürs Zusehen. Vielen Dank fürs Zusehen.